Guten Tag, liebe Studenten. Heute haben wir das Thema die Tempuskategorie des Verbs. Also, heute sprechen wir über die Zeitformen des Verbs. Plan unserer heutigen Vorlesung. Also, Ausdruck der Zeitreferenz. Wir sprechen über die Zeitreferenz. Und Bildung von Tempora. Wie werden die Zeitformen gebildet? Und dann weiter sprechen wir über die Bedeutung und Gebrauch von Zeitformen, von Tempora. Und weiter sprechen wir über Doppelperfekt und Doppelplusquamperfekt. Und am Ende machen wir Schlussvorbereitungen. Also, zu unserem Thema haben wir folgende Schlüsselwörter. Tempus, und die Zeitformen Präsens, Perfekt, Präteritum, Plusquamperfekt, Futur 1, Futur 2, Doppelperfekt, Doppelplusquamperfekt, Zeitreferenz, Zeitstufe, Vergangenheit, Gegenwart, Zukunft, Handlung, Abgeschlossenheit, Hauptbedeutung, Nebenbedeutung und Sprechzeit. Über diese Begriffe werden wir heute in unserer Vorlesung sprechen. Und zuerst sprechen wir über die grammatische Kategorie des Verbs. Und das Verb hat folgende grammatische Kategorie. Das sind die Kategorie der Person, die Kategorie des Numerus, die Kategorie des Tempus, die Kategorie des Genus, die Kategorie des Modus. Also, was bedeutet die Kategorie der Person? Also, jedes Verb wird nach der Person, nach der ersten, zweiten und der dritten Person, Singular und Plural, werden alle Verben konjugiert. Wie zum Beispiel, ich komme, du kommst, es kommt, wir kommen, ihr kommt, sie kommen, nach den Zeitformen. Und nach diesen Personen werden alle Verben konjugiert. Und was bedeutet die Kategorie des Numerus? Also, alle Verben werden sogar im Singular als auch im Plural konjugiert. Wie zum Beispiel, ich komme und im Plural wir kommen. Ich schreibe, wir schreiben und so weiter. Und Kategorie des Tempus. Und alle Verben haben die Kategorie des Tempus. Das bedeutet zum Beispiel, alle Verben haben solche Zeitformen, die Zeitform Präsens, Perfekt, Imperfekt, Plusquamperfekt, Futur und Futur 1 und Futur 2 und so weiter. Und das ist die Kategorie des Tempus oder die Kategorie der Zeitform. Und weiter nächste die Kategorie des Genus. Was bedeutet die Kategorie des Genus? Das ist die Kategorie des Genus, also alle Verben haben zum Beispiel die Kategorie Genus, das ist aktiv und passiv. Und das bedeutet zum Beispiel, ich lese ein Buch, das ist im Aktiv und hier gibt es das Subjekt als handelnde Person und im Passiv wird das, zum Beispiel, das Buch wird von mir gelesen. Das ist im Passiv, ja. Hier ist das Subjekt nicht so aktiv, ja. Und weiter, nächste Kategorie ist Kategorie des Modus. Was bedeutet das? Kategorie des Modus, das ist die Indikativ und Konjunktiv und es gibt auch Imperativ. Alle Verben haben solche Formen wie zum Beispiel Indikativ, er liest ein Buch. Und im Konjunktiv zum Beispiel, er lese ein Buch oder würde er ein Buch lesen und so weiter. Und im Imperativ, das ist zum Beispiel, kommt zu uns, liest das Buch und so weiter. Also alle diese 5 Kategorien haben alle Verben im Deutschen. Und wir sprechen jetzt über die Zeitreferenz. Also, was ist die Zeitreferenz? Zeitreferenz, das ist die Tempora. Also, zu den Tempora gehören zum Beispiel Präsens, Perfekt, Imperfekt und so weiter. Ja? Es gibt noch temporale Präpositionen, zum Beispiel zu den temporalen Präpositionen gehören vor Neujahr, nach Freitag. Also, hier sind die Präpositionen vor, nach und so weiter. Dies nennt man die temporale Präposition. Und weiter kommt die temporale Nominalphrase. Was bedeutet die temporale Nominalphrase? Zum Beispiel, das würde ich euch mit einem Beispiel erklären. Zum Beispiel die ganze Nacht, ja, nächste Woche oder nächster Tag und so weiter. Das ist die temporale Nominalphrase.
Und es gibt noch Temporaladverbien. Temporaladverbien. Zu den Temporaladverbien gehören die Wörter wie jetzt, vorher, neulich, morgen, einst, heute, früher und so weiter. Dies nennt man Temporaladverbien. Und nächstes temporale Verben. Es gibt auch temporale Verben wie dauern, beginnen, enden, vergehen. Dies sind temporale Verben und andere. Temporalsätze. Was sind die Temporalsätze? Was ist der Temporalsatz? Also zum Beispiel, als Peter kam, oder wenn es Sommer kommt, oder sobald es dunkel wird und so weiter. Diese alle Sätze sind Temporalsätze, weil hier in diesen Sätzen wir die Konjunktionen wie als, wenn, sobald und andere Konjunktionen gebraucht haben. Wie viel Tempora gibt es eigentlich im Deutschen? Ja? Und in der traditionellen Grammatik, Duden, sagt man also, die traditionelle Grammatik gliedert im Indikativ 6 Tempora. Das ist nach Tempossystem im Lateinischen. Und nach der Meinung Alfred Mugler, er wurde das 1988 gesagt, also nur ein Tempus, das ist Präteritum. Und weiter nächstes, Rolf Tierhoff, und er sagt, dass es im Deutschen 10 Tempora gibt. Was ist Sprechzeit? Das Sprechzeit, das ist die Vergangenheit, das ist Gegenwart und Zukunft. Das ist die Sprechzeit, ja? Zeit, es gibt Zeitachse, Sprechzeit, das ist Gegenwart, ja? Und Zeitachse, das ist die Zukunft. Und es gibt das Wort auch Zeitstufe. Ja, was bedeutet Zeitstufe? Zeitstufe, das ist die Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft. Und welche Zeitformen bezeichnen die Vergangenheit, wie zum Beispiel Perfekt, Imperfekt, Plusquamperfekt. Diese Zeitformen bezeichnen die Vergangenheit, also sie bezeichnen die vergangene Handlung. Und Gegenwart, was ist die Gegenwart? Zum Beispiel die Zeitform Präsens bezeichnet gegenwärtige Handlung und auch zukünftige Handlung. Und es gibt noch Futur 1 und Futur 2, sie bezeichnen die zukünftige Handlung, also dies alle nennt man Zeitstufen. Und Bildung von Tempora. Bildung von Tempora, das ist in der praktischen Grammatik haben wir das schon mit Regeln erklärt, das haben wir schon gelernt, dass zum Beispiel Präsens, ja, ich reise, du reist, wir reisen und andere. Ja, und Stammvokal, zum Beispiel, wenn einige starke Verben die Stammvokal A und Au haben, sie bekommen den Umlaut. Und es gibt natürlich unterschiedlich, zum Beispiel es gibt unregelmäßige Verben, sie werden also anders dekliniert. Und das Präteritum, zum Beispiel ich reiste, du reistest, also mit dem Suffix T, das ist bei schwachen Verben, und einige starken Verben ändern ihren Stammvokal, ja, und so weiter, wie zum Beispiel kommen, kam, ich kam, du kamst, oder ich ging, du gingst und so weiter. Und die Zeitform Perfekt. Perfekt wird mit den Hilfsverben haben und sein im Präsens und Partizip 2 des Vorverbs gebildet. Wie zum Beispiel, ich bin gereist, du bist gereist, wir sind gereist. Oder ich habe geschrieben, du hast geschrieben, wir haben geschrieben und andere. Ja, also hier haben wir die Hilfsverben haben und sein im Präsens gebraucht und Partizip 2 des Vorverbs gebraucht. Und weiter, Plusquamperfekt. Plusquamperfekt bezeichnet auch die vergangene Zeitform. Und diese Zeitform wird mit den Hilfsverben haben und sein im Präteritum, also im Imperfekt und Partizip 2 des Vorverbs gebildet. Wie zum Beispiel, ich war gereist, du warst gereist, wir waren gereist und andere. Oder ich hatte geschrieben, du hattest geschrieben oder wir hatten geschrieben und andere. Und es gibt nächste Zeitform der Futur 1. Futur 1, das bedeutet die zukünftige Handlung. Zum Beispiel, ja, also diese Zeitform wird mit dem Hilfsverben im Präsens und Infinitivform des Vorverbs gebildet. Wie zum Beispiel, ich werde reisen, du wirst reisen, wir werden reisen und andere.
Und es gibt noch weiter eine andere Zeitform Futur 2 und Futur 2 wird mit dem Hilfsverb werden im Präsens und Partizip 2 des Vollverbs mit sein oder mit haben. Das ist unterschiedlich, wenn das ein transitives Verb ist, steht am Ende des Satzes. Transitives Verbes ist haben und ein intransitives Verb kommt, dann steht am Ende das Verb sein. Wie zum Beispiel, ich werde gereist sein, du wirst gereist sein, wir werden gereist sein und andere. Und jetzt bitte sprechen wir über Bedeutung und Gebrauch von Präsens. Ja, jede Zeitform hat ihre Hauptbedeutung und auch Nebenbedeutungen. Die Hauptbedeutung, das ist Ausdruck der Gegenwart. Zum Beispiel die Hauptbedeutung des Präsens, das drückt die Gegenwart. Zum Beispiel ich schreibe oder du unterrichtest. Ja? Und Nebenbedeutung Vergangenheit. Also das nennt man auch einfach Präsens Historikum. Zum Beispiel 12.021 erobern die Mongolen die Stadt Bukhara. 1991 erklärt Usbekistan seine Unabhängigkeit. Und das war schon im Jahre 1991, aber hier steht das Verb im Präsens. Also zum Beispiel die Zahl 1991 bezeichnet hier, also hat die Bedeutung der Vergangenheit. Obwohl der Satz im Präsens steht. Und weiter die Zukunft, das ist der futurische Präsens, wann kommst du? Ja, das steht auch im Präsens, aber hat solche Bedeutung, futurisches Präsens. Ich gehe in 3 Stunden nach Hause. Ja, in 3 Stunden zeigt die futurisches Präsens, also das zeigt die Zukunft. Und weiter, in Befehlen oder in Aufforderungen. Du hältst gleich den Mund. Oder Fußgänger benutzen die andere Straßenseite. Das ist in Befehlungen und Aufforderungen. Also gebraucht man auch diese Zeitform Präsens. Und Atemporalis. Was ist die Atemporalis? Das ist Zeitlosigkeit. Zum Beispiel, die Erde dreht sich um die Sonne. Also 2 mal 2 ist 4. 100 durch 4 ist 25. Das ist die Atemporalis, das ist Zeitlosigkeit. Hier bestimmt man keine Zeitform, keine Zeit. Aber der Satz steht im Präsens. Und im Präteritum. Ja, die Zeitform Präteritum hat solche Hauptbedeutung. Die Hauptbedeutung ist der Ausdruck von Vergangenheit. Das ist die Hauptbedeutung, also Präteritum bezeichnet die vergangene Zeitform. Zum Beispiel, wir gingen durch den Wald. Das ist die vergangene Zeitform. Und es gibt auch die Nebenbedeutung. Wie zum Beispiel Gegenwart betreffen. Sie bekamen doch die Erbsensuppe. Wer ist das Bier? Wie war doch ihr Name? Ja, das ist, ja, hat solche Bedeutung, zum Beispiel, das bedeutet Gegenwart, aber das Verb steht im Präteritum. Ja. Und sogar hat das Präteritum die zukünftige Bedeutung. Was gab es eigentlich morgen im Theater? Ja, hier steht das Wort morgen und hat die zukünftige Bedeutung. Aber das Verb steht im Präteritum, im Imperfekt. Und nächste Zeitform ist Perfekt. Perfekt hat auch die Hauptbedeutung, also seine Hauptbedeutung ist Abgeschlossenheit der Handlung vor oder in der Sprechzeit. Zum Beispiel, er hat den Brief geschrieben. Ich bin eben angekommen. Ja, das ist imperfekt. Das ist die Hauptbedeutung dieser Zeitform. Und es hat noch die Nebenbedeutungen. Die Nebenbedeutung, das ist die Vergangenheit. Kolumbus hat Amerika entdeckt. Das ist die Nebenbedeutung. Das ist perfekt. Und diese Zeitform hat auch die zukünftige Bedeutung, das wird gebraucht statt Futur 2. Du hast deine Prüfung sicher bald bestanden. Ja, das Wort hier steht, das bald, das hat die zukünftige Bedeutung. Und die nächste Zeitform ist Plusquamperfekt. Das Plusquamperfekt. Diese Zeitform hat auch ihre Hauptbedeutung. Es bezeichnet Vorzeitigkeit in der Vergangenheit.
Was bedeutet das? Das heißt, eine vergangene, abgeschlossene Handlung, die einer anderen vergangenen Handlung vorangeht. Nachdem er das Studium absolviert hatte, arbeitete er 2 Jahre lang in einer Firma. Ja, das bedeutet die Vorzeitigkeit. Ich hatte die Mütze gestern bereits verloren. Ja, das hat auch die Hauptbedeutung. Und weiter nächste, Futur 1. Was ist Futur 1? Die Hauptbedeutung, es bezeichnet die Zukunft. Zum Beispiel, ich werde im Ausland studieren. Also, ich werde im Ausland studieren, das hat ja rein zukünftige Bedeutung. Und der Futur hat auch Nebenbedeutung, wie zum Beispiel Imperativ. Futur 1 kann mit Hilfe der Intonation imperativische Funktion erhalten. Zum Beispiel, du wirst sofort schlafen gehen. Ja, das ist die Hauptbedeutung, du wirst sofort schlafen gehen. Also das Hauptverb, also das Vollverb steht im Infinitiv. Und an der zweiten Stelle kommt das Verb werden im Präsens. Ja, also weiter hat es auch Bedeutung Gegenwart. Gegenwart, Futur mit modaler Bedeutung. Er wird wohl zu Hause sein. Ja, er wird wohl zu Hause sein, das hat die gegenwärtige Bedeutung. Also Futur hat zum Beispiel sowohl ihre Hauptbedeutungen als auch Nebenbedeutungen auch. Und Futur 2. Und diese Zeitform hat auch ihre Hauptbedeutung, die Angabe der Vorzeitigkeit in der Zukunft. Zum Beispiel, wenn du dein Studium absolvieren wirst, werde ich mein Projekt beendet haben. Das ist Futur 2. Und das Futur 2 wird wegen schwerfälliger Form oft durch das Perfekt ersetzt. Zum Beispiel, wenn du dein Studium absolvierst, habe ich mein Projekt beendet. Ja, das ist die Hauptbedeutung dieser Zeitform. Und jetzt sprechen wir, und ich werde euch erklären, Doppelperfekt und Doppelplusquamperfekt. Was bedeuten diese Begriffe? Zuerst sprechen wir über die Bildung dieser Formen. Zum Beispiel, ich habe die Reise gebucht gehabt. Ja, hier haben wir das Hilfsverb haben gebraucht und am Ende stehen beide Verben in der Partizip 2 vor. Ich habe die Reise gebucht gehabt. Oder ich bin schon weggegangen gewesen. Ich bin schon weggegangen gewesen. Ja, am Ende des Satzes kommen 2 Partizipien, wie zum Beispiel Partizip 2 Verben, weggegangen gewesen, ja, und, oder gebucht gehabt. Und warum haben wir zum Beispiel das Hilfsverb Partizip 2 in der Partizip 2 Form gebraucht? Haben und sein. Und wovon hängt das ab? Das hängt vom Vollverb ab. Wie zum Beispiel buchen, das ist ein transitives Verb und wird das Perfekt mit dem Hilfsverb haben gebildet. Und das Wort weggehen, das ist ein intransitives Verb und das wird mit dem Hilfsverb sein gebraucht. Ja? Und darum kommt am Ende des Satzes weggegangen gewesen, zum Beispiel gekommen gewesen oder gelesen gehabt. Und das ist Doppelperfekt. Und weiter, es gibt noch auch Doppelplusquamperfekt. Ich hatte die Reise gebucht gehabt oder ich war schon weggegangen gewesen. Ja, zwischen Doppelperfekt und Doppelplusquamperfekt gibt es nur einen Unterschied. Also die Hilfsverben haben und sein. Zum Beispiel im Perfekt gebraucht man das Hilfsverb haben und sein im Präsens und im Plusquamperfekt gebraucht man die Hilfsverben im Imperfekt, also im Präteritum. Und diese Zeitformen bezeichnen die Vergangenheit. Und jetzt habe ich für euch eine Aufgabe gegeben, das ist eine Tabelle. Sie müssen die Typsformen nach ihren Haupt- und Nebenbedeutungen den Zeitstufen zuordnen. Zum Beispiel Haupt- und Nebenbedeutungen. Hier habe ich ein Beispiel gegeben, zum Beispiel Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft. Vergangenheit, Hauptbedeutung, also das ist Präteritum, Perfekt und Plusquamperfekt haben die Vergangenheit, das ist ihre Hauptbedeutung. Und Nebenbedeutung, zum Beispiel Präsens,
ja, und Zukunft, Futur 1 und 2, das sind alle Hauptbedeutungen. Und Sie müssen das weiter selbst fortsetzen. Das ist für euch eine Aufgabe. Zusammenfassend kann man sagen, das Tempusystem im Deutschen hat 6 Temporen. Und jede Zeitform hat neben der Hauptbedeutung mehrere Nebenbedeutungen, die im Kontext hervortreten. Zum Ausdruck der Gegenwart dienen Präsens und Futur an, mit modaler Bedeutung. Zum Ausdruck der Vergangenheit dienen Präteritum, Plusquamperfekt, Perfekt und das historische Präsens, also Präsens Historikum. Die Zukunft wird durch Futur 1, Futur 2 und futurisches Präsens ausgedrückt. Also damit machen wir unsere Vorlesung Schluss. Sie müssen die Hausaufgaben machen und herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.